Man sagt ja, wie bei Simons und im Doppelpack nennen sie sich Mixed Emotion und sie haben uns eine neue Aufnahme von ihrem Hit You Want Love mitgebracht. Motion mit dem Rafi Deutscher und dem Oliver Simon. Es ist ja richtig schwer, einen Weg zu euch zu bahnen. Freut mich, dass ihr beiden hier seid. Bei dir, Rafi, freut es mich doppelt, denn du warst nahe dran, dir einen Wohnsitz in etwas höheren Lagen zuzulegen. Du warst wirklich schwer krank. Naja, es war nicht so schlimm, wie es in den Medien stand. Es ist bei mir der Zucker ausgebrochen. Ich bin jetzt Alphabetiker, oder wie? Solange du nicht Alphabetiker bist, geht's noch. Ja, und dann hast du ganz seriös gelebt, du hast nicht mehr geraucht, nicht mehr getrunken und jetzt musste ich doch vor kurzem in der Zeitung lesen, du seist wieder rückfällig geworden. Stimmt das? Naja, ich trinke 2 Glas Rotwein am Tag, das hat mir der Arzt verordnet, hat gesagt, es sei sehr gesund. Es können auch 2 größere Gläser sein. Und ich rauche 5 Zigaretten.
In einer Stunde. Nein, das ist nicht wahr. Moment, Leonard, ich muss was dazu sagen. Also mit den 3 Glas Rotwein, ich glaube, er trinkt immer Fernet vom Fass, ne? Oh, also ich meine, man sollte ja nicht für Alkohol Werbung machen, aber du siehst wirklich wieder ein bisschen besser aus. Danke, das würdest du mir ins Gesicht sagen können. Ein Liter Rotwein pro Tag trinkst. Oliver, wie habt ihr eigentlich wieder zusammengefunden nach eurer Trennung? Ja, wie war das? Ja, wir haben uns also in Stuttgart, wo ihr wohnt, auf der Damentoilette im Hauptbahnhof getroffen. Genau. Und, da muss ich Drafi wieder rausziehen. Ne? Er musste mich auslösen mit 20 Pfennigen, ja. Sehr schön. Ja, ich hoffe auf jeden Fall, dass ihr noch lange zusammenbleibt. Und wir haben hier im Fernsehen auch eine Damentoilette, wenn ihr euch noch Dankeschön. Immer aufhalten wollt. Dankeschön. Dank Finale. Aber wir haben Dankeschön. Leider keine Schweizer Franken. Musst du uns aushelfen? Nee, es kostet hier nichts. Ach, toll. Also alle auf Schütze. Drafi Deutsche und Oliver Simons. Ja, und ich darf